Essex ist eine Grafschaft in England, nordöstlich von London gelegen. Sie gehört zur Verwaltungsregion East of England. Die Hauptstadt der Grafschaft ist Jamesford. Das nördlicher gelegene kulturelle Zentrum Colchester beheimatet die University of Essex, die besonders für die Sozial- und Wirtschaftswissenschaften international bekannt ist. Der Name geht auf das Königreich Essex zurück. Ortschaften Flughäfen, Partnerstädte und Regionen China Volksrepublik Volksrepublik China JSU Deutschland Deutschland Thüringen Frankreich Frankreich Piccaddy Ghana Ghana Accrae Vereinigte Staaten Vereinigte Staaten Henrico County Virginia Virginia Verwalt Berlin